So, herzlich willkommen zu meinem zweiten FIFA-Video. Immer noch nicht mein Lieblingsgame, aber ich hoffe, euch gefällt's. Wir gehen straight rein. Viel Spaß. So, first game. Mal schauen, wie der Gegner aussieht. Ich hoffe, es wird kein absoluter Monster. Okay, Bundesliga. So, nicht schlechtes Team. Schade. Ich muss ein bisschen mehr schwätzen. Ich bin mich voll am Konzentrieren. Es nützt nichts, wie man sieht. Er weiß schon, was ich mache, aber kann nichts dagegen machen. Kannst du nicht mal ein bisschen besser den Ball verteidigen? Da habe ich so etwas von geschmeckt. Komm, Ödegaard. Fucking hell, das ist viel zu einfach. Oh, for fuck's sake! Bruh. Ich weiß nicht, wie ich das soll machen, Alter. Ich passe ihn rechts über und er spielt ihn in die Mitte. Ich check's nicht, was ich da beeinflussen kann im Fall. Bro, wieso brauchst du so lange, zum über den Ball zu stehen? Ja, aber Bro, ich stand doch extra da an, Alter. Mach doch die Fuß da an. WTF? Bro, für was laufe ich denn da an? Dass du nachher einfach den Ball durchlässt. Ist das ein fucking Joke, Alter? Bro, was ist das für ein Schuss? Ich habe zwar gesagt, dass der Fernando gut ist, aber ich glaube, der wird als Nächstes ersetzt. Das ist so ein Bullshit, was der zusammenschüttet. Come on now. Aber laufen doch in die fucking Räume rein, Mann! Wir haben den Ball und ihr bleibt stehen und der Gegner ist schneller in der Position als ihr, wo ihr solltet sein. Jo. Jo, Alter, jo. 43. Minute, klar, mach so einen Kopfballgoal, Alter. So ein fucking Witz. So ein fucking Joke, das Game. Er ist nicht besser, Alter. Er ist einfach nicht besser. Gewinnt 3-0, Alter. 3-0. Fucking Joke, Alter. Ja, komm, mach. Come on, ich warte. Es ist gut, ich hab's gesehen. Ja, schau, machen direkt ins Goal, Alter. Das wird die Logik von diesem Spiel noch bestätigen, ey. Wieso rennst du nicht, Alter? Du hast 700 Meter Platz vor dir, Alter. Finally, Alter. Etwa das siebte Spiel mit ihm und endlich mal das erste Goal. Bro, was ist das für ein Schuss? Ist es die Ernst, Alter? Logisch bist du Offside, aber das ist keine Entschuldigung für so etwas, Alter. Einfach nicht im Fall. Pass ist im Goalie in die Hand. Es war nicht mal ein Versuch von einem Schuss gewesen. Wieso rennst jetzt du nicht, Gottverdammt, Alter? Ich brauche Anspielstationen und die kann ich nicht, wenn du stehen bleibst, Alter. Ihr bleibt alle stehen! Ich brauche jemanden zum Passen und nicht jemanden zum aufs Goal aufpassen. Weil eh in Konter laufen dann. Bro, please, man. Jetzt, wo sind du? Eine, Alter, eine Anspielstation habe ich. Eine. Alter, du brauchst so lang. Du brauchst so lang, zum die drehen, ey. Alter, es ist einfach niemand vorne. Es hilft mir niemand. Und wo sind meine fucking Leute? Wieso rennst du nicht einfach, Alter? Wieso stolperst du über die Missgeburt? Alter, wieso wünschst du den Ball überhaupt, wenn du eh nachher in den Gegner reinrennst, Alter? Kannst du es grad so gut einfach Silo im Fall. Shut the fuck up, das war kein Foul gewesen. Come on! Ja, aber fucking hell, Alter! Ist das eine fucking irgendeine clevere fucking Aktion gewesen? In irgendeinem fucking Weg? Oh, Bro, du hast ein offenes Goal von dir und du triffst es nicht, Alter. Ist das ein fucking Witz? Du stehst allein vor dem Goal, du musst nur den Schädel anheben und du zielst daneben, Alter. Das ist so ein fucking Witz, Alter. Aber Bro, das ist ein 5-Meter-Pass, das musst du doch können anbringen. Alter, komm doch wenigstens in den Ball und bleib nicht einfach stehen. Alter! Komm, druck das fucking Replay. Ist es ein fucking Joke, Alter? Wieso ist FIFA so fucking cancer, Alter? Alter, du musst literally nur den Fuß rausheben. Nur den Fuß rausheben. Ist das ein fucking Witz? Shut your fucking mouth, Alter. Ich bin besser gewesen. Bro. Why the fuck are you doing that, Alter? Und jetzt sind meine scheiß Anspielstationen, Alter. Hör auf zurücksäckeln, Alter! Was machst du? Geh auf den scheiß Ball, Alter! Rucket auf! Ich bleib stehen, Alter! Ich bleib stehen! Are you fucking mad, Alter? Bro, ich bleib einfach stehen! Ich bleib einfach stehen und schau zu! In der fucking 90. Minute, wenn wir hinten sind, Alter. Ja, bleib einfach stehen, ist nicht so schlimm, Alter. Komm, scheißegal, Alter. Lass ihn doch ein Goal machen, easy. Und ich bleib ein bisschen stehen. Fucking stupid ass, Alter. Alter, Bro. Ich bin auf 700 gewesen. Auf 700, Alter. Wir spielen eine fucking Squad Battle, weil ich can't be fucking arsed mit dem scheiß Game, Alter. Fucking Joke, Alter. Freue mich schon, hier auch zu verlieren, Alter. Alter, hör auf! Stolpere doch einfach über den Ball, hä, und gib ihn ihm. Ist kein Problem. Hold up, wait a minute, let me get my fucking. Alter, wie lange brauchst du? Nimm einfach den Ball, leg ihn an und schieß. Mach nicht hoppeti hoppeti und so Scheiße, Alter. Schöner Pass. Schön. Genau dort ist ein Mitspieler im Fall. Was soll die Scheiße, Alter? Spiel doch einfach einen geraden Pass zu deinem Kollegen und nicht irgendjemand an, Alter. Du bist scheiß Profi, Alter. Das ist ein fucking Joke. Ich erwarte von meinen E-Junioren, dass der Ball ankommt. Und das ist nicht einmal übertrieben. Alter, danke schon vielmal, dass du mir selber den Ball wegnimmst, Alter. Bro, langsam wird das Game so ridiculous, Alter. Alter, nicht einmal ein bisschen in die Richtung habe ich den Ball angenommen, im Fall. Nicht einmal ein bisschen. Und jetzt, wo sind meine Anspielstationen, Alter? Alter, jo, das ist ein Foul, Alter. Alter. Suck me dick. Shut your mouth, Seeball, Alter. Alter, Bro, what more can I fucking do, Alter? How, Alter? How? Wie spinnst du mich einfach so, Alter? So, ja, warte schnell, ich gehe in die andere Richtung. Tschüss. Und dann kannst du bitte einen normalen Pass spielen. Bitte, Alter. Bro. Some Grade A Bullshit, Alter. Kein Pass kommt da, keiner, Alter. Kein fucking einziger Pass kommt da. Jetzt und jetzt, was mache ich, Alter? Versteckt euch alle! Alter, wo sind meine Mitspieler, Alter? Es kann nicht sein, es kann nicht sein, Alter! Es kann nicht sein! Bro, what the fuck is going on? Du stehst dort, Alter! Nimm einfach den Ball! Und jetzt? Und jetzt wo an, Alter? Wo sind ihr? Alter, wo ist meine scheiß Unterstützung? Alter! Ich kann nichts machen, ich habe keine Anspielstation, Alter! Alter, wie langsam bist du, Bruder, Alter? Ich hab gedacht, du bist gut, du bist Trash. Ich habe nicht gesagt, du sollst ihn durchlassen. Nimm ihn, dreh dich, schieß aufs Goal, Alter. Keine Magie. Danke. Danke, liebes Game. Okay. Hauptsache, das sind zwei Spieler von mir und ich schaff's trotzdem, dort zu spielen, wo keiner von meinen ist. Jo, aber hör doch auf mit der sauer. Alter, wie viele Zweikämpfe muss ich gewinnen, bis ich den Ball bekomme? Zwei scheinen anscheinend nicht zu lange. Bro, aber hallo? Please? Please help? Alter, kannst du bitte helfen? Und nicht einfach rumstehen? Das ist ein fucking Joke. Das ist so lustig, ey. Das ist so haha. Alter, jo, du kannst es nicht ridiculous machen, Alter. Bro, fake mich noch schlechter, Alter. Scheiß Scripting, Alter. Das ist literally nichts, was ich machen kann. Aber Alter, setz mal die Körper ein, Alter. Du wirst so schnell weggedrängt. Das ist so ein Joke, Alter. Er muss nur neben dich anstehen und du steppst weg, Alter. Bro, are you insane, Alter? Ich weiß nicht, was machen, Alter. Ich kann nicht anders machen. Alter, bitte für einmal den richtigen Spieler auswählen. Ist nicht so viel verlangt, Alter. Alter, Bro. Bro! Aber da muss. Alter, hey, Entschuldigung. Das machst du einfach nicht. Bro, kann ich bitte schießen? Das wäre mega nice. 660 Coins. Das sind einfach so nix für ein Game, Mann. So, das war's gewesen mit meinem zweiten FIFA-Video. Ihr merkt, ich finde das Game nicht wirklich toll. Ich hoffe, ihr habt mehr Spaß gehabt an dem Video als ich. Und ihr wisst, wie es läuft. Like und subscribe. Schreibt in den Kommentar, was ihr gerne würdet sehen von mir. Und ciao zusammen.